Deutsch A2 B1. Sprich Deutsch richtig. Говори по-немецки правильно. Все фразы и выражения уровня А2 Б1. Каждую фразу повторяем громко и отчетливо, с каждым разом увеличивая скорость говорения. Желаю успехов! У меня нет времени сегодня. Ich habe heute keine Zeit. Ich habe heute keine Zeit. Ich habe heute keine Zeit. Андрео покупает этот журнал каждую неделю. Diese Zeitschrift kauft Andrea jede Woche. Diese Zeitschrift kauft Andrea jede Woche. Diese Zeitschrift kauft Andrea jede Woche. Я иногда читаю газету. Ich lese manchmal Zeitung. Ich lese manchmal Zeitung. Ich lese manchmal Zeitung. Где сегодняшняя газета? Wo ist die Zeitung von heute? Wo ist die Zeitung von heute? Wo ist die Zeitung von heute? Летом мы иногда спим в палатке. Im Sommer schlafen wir manchmal im Zelt. Im Sommer schlafen wir manchmal im Zelt. Im Sommer schlafen wir manchmal im Zelt. Железнодорожный вокзал находится в центре города. Der Bahnhof ist im Stadtzentrum. Der Bahnhof ist im Stadtzentrum. Ты живешь в центре? Нет, я не живу непосредственно в городе. Wohnst du im Zentrum? Nein, ich wohne nicht direkt in der Stadt. Wohnst du im Zentrum? Nein, ich wohne nicht
direkt in der Stadt. Wohnst du im Zentrum? Nein, ich wohne nicht direkt in der Stadt. У тебя есть для меня листок? Мне нужно кое-что записать. Hast du einen Zettel für mich? Ich muss etwas notieren. Hast du einen Zettel für mich? Ich muss etwas notieren. Hast du einen Zettel für mich? Ich muss etwas notieren. Напишите свой номер телефона, пожалуйста, на листок. Schreiben Sie Ihre Telefonnummer bitte auf den Zettel. Schreiben Sie Ihre Telefonnummer bitte auf den Zettel. Schreiben Sie Ihre Telefonnummer bitte auf den Zettel. Завтра дети получат свой аттестат. Morgen bekommen die Kinder ihr Zeugnis. Morgen bekommen die Kinder ihr Zeugnis. Morgen bekommen die Kinder ihr Zeugnis. Я надеваю куртку. Ich ziehe eine Jacke an. Ich ziehe eine Jacke an. Глагол надевать. Anziehen. Zieht an, hat angezogen. Ich ziehe eine Jacke an. Он снял рубашку и надел пижаму. Снимать. Ausziehen. Zieht. Aus. Hat ausgezogen. Er hat sein Hemd ausgezogen und einen Schlafanzug angezogen. Er hat sein Hemd ausgezogen und einen Schlafanzug angezogen. Er hat sein Hemd ausgezogen und einen Schlafanzug angezogen. Соседи съехали на выходных. Еще одно значение глагола ausziehen – съезжать, а также мы предыдущий слайд разбирали раздевать кого-либо или снимать с себя одежду. Итак, глагол ausziehen – съезжать, zieht aus, третье лицо, единственное число, ist ausgezogen, perfekt с глаголом sein.
Die Nachbarn sind am Wochenende ausgezogen. Die Nachbarn sind am Wochenende ausgezogen. Die Nachbarn sind am Wochenende ausgezogen. Отто бегает очень быстро. Он был первым у финиша. Otto läuft sehr schnell. Er war als erster am Ziel. Otto läuft sehr schnell. Er war als erster am Ziel. Otto läuft sehr schnell. Er war als erster am Ziel. Какова твоя цель в жизни? Was ist dein Ziel im Leben? Комната самая большая. Das Zimmer ist am größten. Das Zimmer ist am größten. Закрой окно в спальне. Mach im Schlafzimmer das Fenster zu. Mach im Schlafzimmer das Fenster zu. Mach im Schlafzimmer das Fenster zu. В квартире 3 комнаты. Die Wohnung hat 3 Zimmer. Die Wohnung hat 3 Zimmer. Я заказал номер в отеле. Ich habe im Hotel ein Zimmer bestellt. Ich habe im Hotel ein Zimmer bestellt. Ich habe im Hotel ein Zimmer bestellt. Сегодня мы идем с детьми в цирк. Heute gehen wir mit den Kindern in den Zirkus. Heute gehen wir mit den Kindern in den Zirkus. Heute gehen wir mit den Kindern in den Zirkus. Я пью чай с лимоном. Ich trinke den Tee mit Zitrone. Ich trinke den Tee mit Zitrone. Ich trinke den Tee mit Zitrone. Люси любит лимонное мороженое.
Lucia mag Zitroneneis. Lucia mag Zitroneneis. В воскресенье мы идем в зоопарк. Am Sonntag gehen wir in den Zoo. Am Sonntag gehen wir in den Zoo. Am Sonntag gehen wir in den Zoo. Автобус идет до железнодорожного вокзала. Der Bus fährt zum Bahnhof. Der Bus fährt zum Bahnhof. Der Bus fährt zum Bahnhof. На выходные мы едем в горы. Wir fahren übers Wochenende in die Berge. Что вы купили в супермаркете? Was habt ihr im Supermarkt eingekauft? Was habt ihr im Supermarkt eingekauft? Ты позвонил моей маме? Hast du meine Mutter angerufen? Hast du meine Mutter angerufen? Когда ты сегодня встал? Wann bist du heute aufgestanden? Wann bist du heute aufgestanden? Когда ты познакомился с Моникой? Wann hast du Monika kennengelernt? Wann hast du Monika kennengelernt? Ты выключил принтер? Hast du den Drucker ausgemacht? Hast du den Drucker ausgemacht? Вы распечатали электронное письмо? И здесь у нас вежливая форма. Haben Sie die E-Mail ausgedruckt? Haben Sie die E-Mail ausgedruckt? Вопрос интересный. Die Frage ist interessant. Die Frage ist interessant. Хороший вопрос, так как меня тоже это интересует. Gute Frage, denn das interessiert mich auch. Gute Frage,
Denn das interessiert mich auch. Хорошая идея, так как я хотел бы тоже это знать. Gute Idee, denn das möchte ich auch wissen. Gute Idee, denn das möchte ich auch wissen. Вопрос скучный. Die Frage ist langweilig. Die Frage ist langweilig. Она работает офис-менеджером и контролирует множество проектов. Sie ist Kauffrau für Büromanagement und kontrolliert viele Projekte. Sie ist Kauffrau für Büromanagement und kontrolliert viele Projekte. Я изучаю немецкий язык на языковых курсах по понедельникам и средам. Montags und mittwochs lerne ich Deutsch im Sprachkurs. Montags und mittwochs lerne ich Deutsch im Sprachkurs. Куртка тебе очень идет. Die Jacke steht dir richtig gut. Die Jacke steht dir richtig gut. Какой цвет ты любишь? Welche Farbe liebst du? Welche Farbe liebst du? Где вы работали после окончания учебы? Wo haben Sie nach dem Studium gearbeitet? Wo haben Sie nach dem Studium gearbeitet? Какой компьютер мы возьмем? Welchen Computer nehmen wir? Welchen Computer nehmen wir? Какой свитер ты хочешь? Welchen Pullover möchtest du? Welchen Pullover möchtest du? Какие очки вы порекомендуете? Welche Brille empfehlen Sie? Welche Brille empfehlen Sie? Какую обувь ты покупаешь? Welche Schuhe kaufst du? Welche Schuhe kaufst du? Какую блузку ты возьмешь? Welche Bluse nimmst du? Welche Bluse nimmst du? Какие сапоги мы купим? Welche Stiefel kaufen wir? Welche Stiefel kaufen wir? Какой универмаг вам нравится?
Welches Kaufhaus mögt ihr? Welches Kaufhaus mögt ihr? Какой крем вы порекомендуете? Welche Creme empfehlen Sie? Welche Creme empfehlen Sie? Футболка выглядит великолепно. Das T-Shirt sieht super aus. Das T-Shirt sieht super aus. У него сине-зеленые глаза. Er hat blau-grüne Augen. Er hat blau-grüne Augen. У меня мало денег, но это не проблема. Ich habe wenig Geld, aber das ist kein Problem. Ich habe wenig Geld, aber das ist kein Problem. Кто учится на повара? Wer macht eine Ausbildung als Koch? Wer macht eine Ausbildung als Koch? Мы многонациональная семья. Wir sind eine Multikulti-Familie. Wir sind eine Multikulti-Familie. Ты учишься в профтехучилище или в университете? Machst du eine Ausbildung oder studierst du? Machst du eine Ausbildung oder studierst du? Ну, я считаю ее не особенно вежливой. Also, ich finde sie nicht besonders höflich. Also, ich finde sie nicht besonders höflich. Я был на вечеринке у друзей. Ich war auf einer Party bei Freunden. Ich war auf einer Party bei Freunden. Он одолжил мне свой зонтик. Er lieh mir seinen Regenschirm. Er lieh mir seinen Regenschirm. В 2 часа мне нужно было уйти, но шел дождь. Um 2 Uhr musste ich gehen, aber es regnete. Um 2 Uhr musste ich gehen, aber es regnete. Прямо перед магазином. Direkt vor dem Geschäft. Direkt vor dem Geschäft. Прямо за домом. Direkt hinter dem Haus. Direkt hinter dem Haus. Прямо перед станцией метро. Direkt vor der
U-Bahn-Station. Direkt vor der U-Bahn-Station. Прямо перед пекарней. Direkt vor der Bäckerei. Direkt vor der Bäckerei. Прямо перед овощным магазином. Direkt vor dem Gemüseladen. Direkt vor dem Gemüseladen. Прямо за супермаркетом. Direkt hinter dem Supermarkt. Direkt hinter dem Supermarkt. Прямо перед кинотеатром. Direkt vor dem Kino. Direkt vor dem Kino. Прямо за игровой площадкой. Direkt hinter dem Spielplatz. Direkt hinter dem Spielplatz. Прямо перед гаражом. Direkt vor der Garage. Direkt vor der Garage. В Вене мне нравится останавливаться в отеле Виена. In Wien übernachte ich gerne im Hotel Vienna. In Wien übernachte ich gerne im Hotel Vienna. Дословно переводим ночую, да? Übernachte – ночевать. Gerne, то есть я люблю ночевать в отеле Виена. Ну или мы говорим, мне нравится останавливаться. Если мы останавливаемся, то мы для ночевки останавливаемся. Я бы сделал это. Das würde ich gerne machen. Das würde ich gerne machen. Это ведь опасно. Das ist doch gefährlich. Das ist doch gefährlich. Мы совершаем экскурсию. Wir machen einen Ausflug. Wir machen einen Ausflug. Парикмахерская находится между кафе и супермаркетом. Der Friseur ist zwischen dem Café und dem Supermarkt. Der Friseur ist zwischen dem Café und dem Supermarkt. Стоянка такси находится между детской площадкой и школой. Der Taxistand ist zwischen dem Spielplatz und der Schule. Der Taxistand ist zwischen dem Spielplatz und der Schule. Детский сад находится между станцией скоростной железной дороги и кинотеатром. Der Kindergarten ist zwischen der S-Bahn-Station und dem Kino. Der Kindergarten ist zwischen der S-Bahn-Station und dem Kino. Она ставит миску на шкаф. Sie stellt die Schüssel auf den Schrank. Sie stellt die Schüssel auf den Schrank.
Она вешает картину рядом с дверью. Sie hängt das Bild neben die Tür. Sie hängt das Bild neben die Tür. Она ставит диван перед окном. Sie stellt das Sofa vor das Fenster. Sie stellt das Sofa vor das Fenster. Она кладет вилки на стол. Sie legt die Gabel auf den Tisch. Sie legt die Gabel auf den Tisch. Она вешает пальто в шкаф. Sie hängt den Mantel in den Schrank. Sie hängt den Mantel in den Schrank. Она ставит стол посередине. Sie stellt den Tisch in die Mitte. Sie stellt den Tisch in die Mitte. Она ставит стул перед фортепиано. Sie stellt den Stuhl vor das Klavier. Sie stellt den Stuhl vor das Klavier. Я поставил диван-кровать перед окном. Ich habe ein Schlafsofa vor das Fenster gestellt. Ich habe ein Schlafsofa vor das Fenster gestellt. Рядом с диваном-кроватью стоит растение. Neben dem Schlafsofa steht eine Pflanze. Neben dem Schlafsofa steht eine Pflanze. Мне бы хотелось яблочный пирог. И здесь у нас конъюнктив. Выражаем свое желание очень-очень вежливо с помощью грамматической формы конъюнктив. Ich hätte gern den Apfelkuchen. Ich hätte gern den Apfelkuchen. Можно мне тоже кофе? Könnte ich auch einen Kaffee haben? Könnte ich auch einen Kaffee haben? Здесь у нас тоже конъюнктив. Я бы хотел шницель. Ich hätte gerne das Schnitzel. Ich hätte gerne das Schnitzel. Можно мне тоже бобы? Könnte ich auch Bohnen haben? Könnte ich auch Bohnen haben? Что желаете? Спрашивает официант у нас очень вежливо в ресторане. Was hätten Sie gerne? Was hätten Sie gerne? Могу ли я получить счет? И опять здесь должен быть конъюнктив. Könnte ich die Rechnung haben? Könnte ich die Rechnung haben? Я бы хотел чаю. Ich
hätte gerne Tee. Ich hätte gerne Tee. Можно мне меню, пожалуйста? Könnte ich bitte die Speisekarte haben? Könnte ich bitte die Speisekarte haben? Я бы хотел эспрессо. Ich hätte gerne einen Espresso. Ich hätte gerne einen Espresso. Я хотел бы стакан воды. Ich hätte gerne ein Glas Wasser. Ich hätte gerne ein Glas Wasser. Я так рад. Ich freue mich so. Ich freue mich so. Да, я помню. Ja, ich erinnere mich. Ja, ich erinnere mich. Люди раздражаются. Die Leute ärgern sich. Die Leute ärgern sich. Люди садятся. Die Leute setzen sich. Die Leute setzen sich. Радуйся. Freu dich. Freu dich. Сядь. Setz dich. Setz dich. Ты чувствуешь себя хорошо? Fühlst du dich gut? Fühlst du dich gut? Мы радуемся каждый день. Wir freuen uns jeden Tag. Wir freuen uns jeden Tag. Мы часто раздражаемся. Wir ärgern uns oft. Wir ärgern uns oft. Что же ты предлагаешь? Was schlägst du denn vor? Was schlägst du denn vor? Фильм такой увлекательный. Der Film ist so spannend. Der Film ist so spannend. Я смотрю этот триллер, потому что он такой захватывающий. Ich sehe diesen Thriller, weil so aufregend ist. Ich sehe diesen Thriller, weil so aufregend ist. Мы шли все время вдоль реки. Wir gingen die ganze Zeit den Fluss entlang. Она ударилась об стол. Sie stieß gegen den Tisch. Все стояли вокруг стола.
Alle standen den Tisch. Мы летим из Гамбурга в Париж без пересадок. Wir fliegen ab Hamburg direkt nach Paris. Выйди, пожалуйста, из моей комнаты. Geh jetzt bitte aus meinem Zimmer. Напротив меня сидела моя начальница. Mir gegenüber saß meine Chefin. Мы спускаемся вниз, выходим на улицу или во двор, идем направо, на запад. Но спускаться можно использовать глагол gehen. Wir gehen nach unten, то есть мы идем вниз, nach draußen, на улицу, во двор, nach rechts, направо, nach Westen, на запад. Я только что от стоматолога. Ich komme gerade vom Zahnarzt. Это машина моей сестры. Das ist das Auto von meiner Schwester. Я предпочитаю жить за городом. Ich wohne lieber außerhalb der Stadt. Этот билет действителен только по городу. Dieses Ticket ist nur innerhalb der Stadt gültig.
Птица сидит в клетке. Der Vogel sitzt in dem Käfig. Мы гуляли вдоль Эльбы. Wir sind an der Elbe spazieren gegangen. То есть дословно an der Elbe это рядом, у Эльбы. Он живет на Паркпlatz. Er wohnt am Parkplatz. Твой ключ лежит на столе. Dein Schlüssel liegt auf dem Tisch. Собака лежит под столом. Der Hund liegt unter dem Tisch. Среди слушателей были разыграны 3 билета на концерт. Unter allen Zuhörern wurden 3 Tickets für das Konzert verlost. Лампа висит над обеденным столом. Die Lampe hängt über dem Esstisch. Быстро переходите улицу. Geht schnell über die Straße. Мия стоит перед своим отцом. Mia steht vor ihrem Vater. Макс стоит за своей дочерью. Max steht hinter seiner Tochter. Цветы стоят рядом с лампой. Die Blumen stehen neben der Lampe.
Она живет в Швейцарии. Sie wohnt in der Schweiz. Завтра мы едем в Швейцарию. Morgen fahren wir in die Schweiz. Я как раз на почте, в булочной. Ich bin gerade in der Post, in der Bäckerei. Я иду сейчас на почту, в булочную. Ich gehe jetzt zur Post, zur Bäckerei. Сейчас я еду к врачу. Ich fahre jetzt zum Arzt. Положи-ка газету туда, на стол. Leg doch die Zeitung dort auf den Tisch. Вы уже были на Zugspitze? Zugspitze – это название горы в Германии. Waren Sie schon auf der Zugspitze? Подожди меня там у двери. Warte dort an der Tür auf mich. На вокзальной площади есть почта. Am Bahnhofsplatz ist eine Post. Сейчас я иду на вокзальную площадь. Ich gehe jetzt zum Bahnhofsplatz. У окна стоит мой письменный стол. Am Fenster steht mein Schreibtisch. На столе стоит мой ноутбук и под столом принтер.
Auf dem Tisch steht mein Laptop und unter dem Tisch der Drucker. Между торшером и моей кроватью у меня есть еще маленький ночной столик. Zwischen der Stehlampe und meinem Bett habe ich noch einen kleinen Nachttisch. Над ночным столиком висит фото моего друга. Über dem Nachttisch hängt ein Foto von meinem Freund. Мы встретимся в среду. Wir treffen uns am Mittwoch. Зайди-ка после обеда ко мне. Komm doch am Nachmittag zu mir. На Рождество мои родители всегда приходят ко мне в гости. An Weihnachten kommen immer meine Eltern zu Besuch. На следующей неделе у меня отпуск. In der nächsten Woche habe ich Urlaub. Моя дочь родилась в мае. Meine Tochter ist im Mai geboren. Осенью мы всегда отправляемся в поход в Альпы. Im Herbst fahren wir immer zum Wandern in die Alpen.
Иоганн Вольфганг Гёте родился в XVIII веке. Johann Wolfgang von Goethe ist im 18. Jahrhundert geboren. Подождите, пожалуйста, здесь. Я вернусь через 5 минут. Warten Sie hier bitte. Ich bin in 5 Minuten zurück. Наш поезд отправляется в 13:24. Unser Zug fährt um 13:24. Я вернусь к обеду. Ich komme gegen Mittag zurück. Мы встретимся около 8. Wir treffen uns so gegen 20 Uhr. Принесу-ка я себе перед совещанием еще одну чашечку кофе. Ich hole mir vor der Besprechung noch einen Kaffee. Заходите же ко мне после работы. Kommen Sie doch nach der Arbeit zu mir. Это картина XIX века. Dieses Bild ist aus dem 19. Jahrhundert. С понедельника я в отпуске. И у нас два варианта сказать эту фразу. Ab Montag habe ich Urlaub. Von Montag an habe ich
Urlaub. С понедельника по субботу наш офис закрыт. Von Montag bis Samstag ist unser Büro geschlossen. Во время рождественских и новогодних праздников офис не работает. Zwischen Weihnachten und Neujahr ist das Büro geschlossen. Дословно промежуток между Рождеством и Новым годом офис закрыт. Это дословный перевод. В последнее время мы редко виделись или за последнее время мы редко виделись. In der letzten Zeit haben wir uns nur selten gesehen. Давай-ка поговорим об этом за едой. Lass uns doch beim Essen darüber sprechen. Моя диссертация должна быть завершена в течение 1 года. Meine Doktorarbeit muss innerhalb eines Jahres fertig sein. В нерабочие часы вы можете позвонить на мой мобильный телефон. Außerhalb der Öffnungszeiten können Sie mich unter meiner Mobilnummer erreichen. Все люди, которых я знаю, любят этот город. Alle Leute, die ich kenne, lieben diese Stadt. Alle Leute, die ich kenne, lieben diese Stadt. Я получил образование менеджера по продажам. Ich habe eine Ausbildung als Kaufmann gemacht. Ich habe eine Ausbildung als Kaufmann gemacht.
Я часто играю в футбол на маленьком поле недалеко отсюда. Ich spiele oft Fußball auf einem kleinen Platz hier um die Ecke. Ich spiele oft Fußball auf einem kleinen Platz hier um die Ecke. Это просто здорово, что мы встретились. Es ist einfach nur toll, dass wir uns getroffen haben. Es ist einfach nur toll, dass wir uns getroffen haben. Моя работа мне очень нравится. Ich finde meine Arbeit super. Ich finde meine Arbeit super. Я приду сегодня домой в 6 часов. Ich komme heute um 6 Uhr nach Hause. Ich komme heute um 6 Uhr nach Hause. Два года назад я приехал в Вену. Ich bin vor 2 Jahren nach Wien gekommen. Ich bin vor 2 Jahren nach Wien gekommen. Мое сердце принадлежит футболу. Mein Herz schlägt für Fußball. Mein Herz schlägt für Fußball. Дословно мы имеем перевод такой: бьется, мое сердце бьется для футбола. Ну или принадлежит футболу. Или мы можем сказать: мое сердце бьется для тебя, то есть принадлежит тебе. Mein Herz schlägt für dich. Я рад видеть тебя. Ich freue mich, dich zu sehen. Ich freue mich, dich zu sehen. Я уже 3 года как в разводе. Ich bin seit 3 Jahren geschieden. Ich bin seit 3 Jahren geschieden.
Я из Турции, вырос в Германии. Таким образом, у меня два родных языка. Ich komme aus der Türkei, bin aber in Deutschland aufgewachsen. So habe ich zwei Muttersprachen. Ich komme aus der Türkei, bin aber in Deutschland aufgewachsen. So habe ich zwei Muttersprachen. Я нашел новое место работы в качестве специалиста по компьютерам. Ich habe eine neue Stelle als Informatiker gefunden. Ich habe eine neue Stelle als Informatiker gefunden. Мы идем вокруг озера. Wir gehen den See. Wir gehen den See. О чем вы разговариваете? Worüber sprecht ihr? Worüber sprecht ihr? Я представляю вам нашего нового коллегу. Это Otto Hansen. Ich stelle euch unseren neuen Kollegen vor. Das ist Otto Hansen. Ich stelle euch unseren neuen Kollegen vor. Das ist Otto Hansen. Мы сейчас как раз говорим о. Wir sprechen gerade über. Wir sprechen gerade über. В истории речь идет о. In der Geschichte geht es um. In der Geschichte geht es um. Будучи ребенком, я пропадал на футбольном поле. Als Kind war ich ständig auf dem Fußballplatz. Als Kind war ich ständig auf dem Fußballplatz. Если дословно, я был постоянно, то есть ständig постоянно. И в русском переводе можно встретить такой глагол, как пропадать. Пропадать это значит быть постоянно где-то.
Сегодня я прочитал одну интересную статью в газете. Heute habe ich einen interessanten Artikel in der Zeitung gelesen. Heute habe ich einen interessanten Artikel in der Zeitung gelesen. Внезапно она стала знаменитой. Auf einmal war sie berühmt. Auf einmal war sie berühmt. Есть люди, которые никогда не сдаются. Es gibt Menschen, die niemals aufgeben. Es gibt Menschen, die niemals aufgeben. Какова наивысшая величина на этом графике? Was ist der höchste Wert in dieser Grafik? Was ist der höchste Wert in dieser Grafik? Как постелишь, так и ляжешь. Wie man sich bettet, so liegt man. Wie man sich bettet, so liegt man. Немецкая пословица, которая соответствует русской. Что посеешь, то и пожнешь. У этого дома интересная история. Das Haus hat eine bewegende Geschichte. Das Haus hat eine bewegende Geschichte. Мы с родителями больше не понимаем друг друга, поэтому я хочу переехать. Ich verstehe mich nicht mehr mit meinen Eltern, darum möchte ich ausziehen. Ich verstehe mich nicht mehr mit meinen Eltern, darum möchte ich ausziehen. Ich verstehe mich nicht mehr mit meinen Eltern, darum möchte ich ausziehen. Свет в ресторане создает приятную атмосферу. Das Licht im Restaurant schafft eine angenehme Atmosphäre. Das Licht im Restaurant schafft eine angenehme Atmosphäre.
Желаю хорошо повеселиться. Viel Spaß. Viel Spaß. Что на этой картине такого особенного? Was ist an diesem Bild schon besonders? Was ist an diesem Bild schon besonders? У меня с родителями очень уравновешенные отношения. Das Verhältnis zwischen mir und meinen Eltern ist sehr ausgeglichen. Das Verhältnis zwischen mir und meinen Eltern ist sehr ausgeglichen. Я никак не могу дождаться переезда моей дочери на другую квартиру. Ich kann den Auszug meiner Tochter kaum erwarten. Ich kann den Auszug meiner Tochter kaum erwarten. Я откладываю деньги, чтобы купить себе машину. Ich spare, damit ich mir ein Auto kaufen kann. Ich spare, damit ich mir ein Auto kaufen kann. Женщины начинают раньше, чем мужчины, свою профессиональную деятельность. Frauen treten eher ins Berufsleben als Männer. Frauen treten eher ins Berufsleben als Männer. Женщины раньше вступают в брак, чем мужчины. Frauen binden sich früher als Männer. Frauen binden sich früher als Männer. Мы с родителями всегда понимали друг друга хорошо. Mit meinen Eltern bin ich immer ganz gut klargekommen. Mit meinen Eltern bin ich immer ganz gut klargekommen. Федеральное агентство статистики сообщает, что das Statistische Bundesamt meldet, dass das Statistische Bundesamt meldet, dass
Она уходит от мужа, потому что они то и дело постоянно ссорятся. Sie verlässt ihren Mann, weil sie sich nur noch streiten. Sie verlässt ihren Mann, weil sie sich nur noch streiten. Ты за солнечную энергию или против нее? Bist du pro oder contra Solarenergie? Bist du pro oder contra Solarenergie? Что говорит в пользу солнечной энергии и что против? Was spricht für oder gegen Solarenergie? Was spricht für oder gegen Solarenergie? Что же бы ты стал тогда делать на моем месте? Was würdest du denn an meiner Stelle tun? Was würdest du denn an meiner Stelle tun? Я зарабатываю столько же денег, сколько и моя сестра. Ich verdiene so viel Geld wie meine Schwester. Ich verdiene so viel Geld wie meine Schwester. Пожалуйста, пробежите глазами текст. Bitte überfliegen Sie kurz den Text. Bitte überfliegen Sie kurz den Text. Устроить себе хорошие выходные. Sich ein schönes Wochenende machen. Sich ein schönes Wochenende machen. Пока. Счастливо. Mach's gut. Mach's gut. Как же выглядит твоя квартира? Wie sieht eigentlich deine Wohnung aus? Wie sieht eigentlich deine Wohnung aus? Я навожу порядок в квартире и вместе с тем слушаю музыку. Ich räume meine Wohnung auf. Dabei höre ich Musik.
Ich räume meine Wohnung auf. Dabei höre ich Musik. Я не советую тебе предпринимать эту поездку. Ich rate dir von dieser Reise ab. Ich rate dir von dieser Reise ab. Я не могу смириться с тем, что мой брат постоянно опаздывает. Ich komme nicht damit klar, dass mein Bruder immer zu spät kommt. Ich komme nicht damit klar, dass mein Bruder immer zu spät kommt. Позаботься наконец-таки о том, чтобы квартира стала чистой. Kümmere dich endlich darum, dass die Wohnung sauber gemacht wird. Kümmere dich endlich darum, dass die Wohnung sauber gemacht wird. Эта машина особенно безопасна. Dieses Auto ist besonders sicher. Dieses Auto ist besonders sicher. Dieses Auto ist besonders sicher. Я совершенно уверен, что он придет. Ich bin ganz sicher, dass kommt. Ich bin ganz sicher, dass kommt. Ich bin ganz sicher, dass kommt. Он поет охотно или он любит петь. Петь по-немецки глагол singen. Singt, третье лицо, единственное число. Hat gesungen, perfekt. Singt gern. Singt gern. Я в трудной ситуации. Я не знаю, что мне делать. Ich bin in einer schwierigen Situation. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich bin in einer schwierigen Situation. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich bin in einer schwierigen Situation. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Где вы хотели бы сидеть? Пожалуйста, сзади. Сидеть. Sitzen. Sitzt. Hat gesessen. Ist gesessen. Wo möchten Sie sitzen?
Bitte ganz hinten. Wo möchten Sie sitzen? Bitte ganz hinten. Wo möchten Sie sitzen? Bitte ganz hinten. Пойдем на выходных кататься на лыжах. Gehen wir am Wochenende Skifahren? Gehen wir am Wochenende Skifahren? Gehen wir am Wochenende Skifahren? Он покупает себе новые лыжи. Kauft sich neue Ski. Kauft sich neue Ski. Kauft sich neue Ski. Вы должны это так сделать. Sie müssen das so machen. Sie müssen das so machen. Sie müssen das so machen. Езжайте не так быстро. Fahren Sie bitte nicht so schnell. Fahren Sie bitte nicht so schnell. Fahren Sie bitte nicht so schnell. Моя жена такая же высокая, как и я. Meine Frau ist so groß wie ich. Meine Frau ist so groß wie ich. Диван удобный. Das Sofa ist bequem. Das Sofa ist bequem. Das Sofa ist bequem. Пожалуйста, ответьте прямо сейчас. Bitte antworten Sie sofort. Bitte antworten Sie sofort. Bitte antworten Sie sofort. Вы можете зарегистрироваться на курс прямо сейчас. Sie können sich ab sofort für den Kurs anmelden. Sie können sich ab sofort für den Kurs anmelden. Sie können sich ab sofort für den Kurs anmelden. Сегодня очень холодно, в горах даже идет снег. Heute ist es sehr kalt. In den Bergen schneit es sogar. Heute ist es sehr kalt. In den Bergen schneit es sogar. Heute ist es sehr kalt. In den Bergen schneit es sogar. На мою свадьбу приезжает много гостей.
Даже приезжает моя тетя из Канады. Zu meiner Hochzeit kommen viele Gäste. Sogar meine Tante aus Kanada kommt. Zu meiner Hochzeit kommen viele Gäste. Sogar meine Tante aus Kanada kommt. Zu meiner Hochzeit kommen viele Gäste. Sogar meine Tante aus Kanada kommt. Когда я должен прийти и что я должен принести с собой? Долженствовать исполняем чужую волю с помощью глагола sollen. Sollen, soll, первое и третье лицо единственного числа, sollte, Präteritum. Wann soll ich kommen und was soll ich mitbringen? Wann soll ich kommen und was soll ich mitbringen? Wann soll ich kommen und was soll ich mitbringen? И что сказал врач? Мне следует лежать в постели 3 дня и пить много чая. Und was hat der Arzt gesagt? Ich soll 3 Tage im Bett bleiben und viel Tee trinken. Und was hat der Arzt gesagt? Ich soll 3 Tage im Bett bleiben und viel Tee trinken. Und was hat der Arzt gesagt? Ich soll 3 Tage im Bett bleiben und viel Tee trinken. Дословный перевод оставаться в кровати, im Bett bleiben. Но мы можем перевести как и по смыслу, да, близко лежать в постели или оставаться в постели. Солнце светит. Die Sonne scheint. Die Sonne scheint. Из этой деревни. Aus diesem Dorf. Aus diesem Dorf. К врачу. Zum Arzt. Zum Arzt. С нашими детьми. Mit unseren Kindern. Mit unseren Kindern. К твоим родственникам. Zu deinen Verwandten. Zu deinen Verwandten. Против твоей идеи. Gegen deine Idee. Gegen deine Idee. Спустя 5 дней. Nach 5 Tagen. Nach 5 Tagen. Дословно переводится после, то есть после 5 дней. Мы так в русском языке не можем сказать, мы говорим спустя 5 дней, то есть прошло 5 дней, и мы предлог nach употребляем.
К моему парикмахеру. Zu meinem Friseur. Zu meinem Friseur. На поезде. Mit dem Zug. Mit dem Zug. Для твоего отца. Für deinen Vater. Für deinen Vater. Через большой парк. Durch den großen Park. Durch den großen Park. Уже год как. Seit einem Jahr. Seit einem Jahr. После всех проблем. Nach allen Problemen. Nach allen Problemen. С этими дорожными сумками. Mit diesen Reisetaschen. Mit diesen Reisetaschen. Из кухни. Aus der Küche. Aus der Küche. Для наших коллег. Für unsere Kollegen. Für unsere Kollegen. На свадьбу. Zur Hochzeit. Zur Hochzeit. После нашей встречи. Nach unserem Treffen. Nach unserem Treffen. Без твоих документов. Ohne deine Dokumente. Ohne deine Dokumente. У моего города. Bei meiner Stadt. Bei meiner Stadt. Вокруг елки. Den Tannenbaum. Den Tannenbaum. Ножом. Что-либо резать. Mit dem Messer. Mit dem Messer. Кроме этой женщины. Außer dieser Frau. Außer dieser Frau. Во время обеда. Beim Mittagessen. Beim Mittagessen. Из школы. Aus der Schule. Aus der Schule. В Париж. Nach Paris. Nach Paris. Из моего города. Aus meiner Stadt. Aus meiner Stadt. Вокруг нашего парка. Unseren Park. Unseren Park.
Через поле. Durch das Feld. Durch das Feld. С моим лучшим другом. Mit meinem besten Freund. Mit meinem besten Freund. За 10 евро. Für 10 Euro. Für 10 Euro. После нашего разговора. Nach unserem Gespräch. Nach unserem Gespräch. Из всех журналов. Aus allen Zeitschriften. Aus allen Zeitschriften. Кроме этих предложений. Außer diesen Sätzen. Außer diesen Sätzen. Без его помощи. Ohne seine Hilfe. Ohne seine Hilfe. Против моей подруги. Gegen meine Freundin. Gegen meine Freundin. Напротив нашей школы. Unserer Schule gegenüber. Unserer Schule gegenüber. После учебы. Nach dem Studium. Nach dem Studium. Со шкафа. Vom Schrank. Vom Schrank. Здесь у нас слияние произошло предлога von плюс дательный падеж, то есть артикль дательного падежа von dem Schrank. У его тети. Bei seiner Tante. Bei seiner Tante. Кроме моей матери. Außer meiner Mutter. Außer meiner Mutter. В аэропорт. Zum Flughafen. Zum Flughafen. До 20 часов. Bis 20 Uhr. Bis 20 Uhr. На самолете. Mit dem Flugzeug. Mit dem Flugzeug. Без пальто. Ohne Mantel. Ohne Mantel. За вашу помощь. Für eure Hilfe. Für eure Hilfe. Со школы. Von der Schule. Von der Schule.
из этих зданий. Aus diesen Gebäuden. Aus diesen Gebäuden. Пешком. Zu Fuß. Zu Fuß. На лекцию. Zur Vorlesung. Zur Vorlesung. Здесь у нас тоже произошло слияние предлога zu с артиклем дательного падежа der. Zu der, zur. Против моего предложения. Gegen meinen Vorschlag. Gegen meinen Vorschlag. В окно. Смотреть, например. Durch das Fenster. Durch das Fenster. До завтра. Bis morgen. Bis morgen. Ключом. Что-то делать. Mit dem Schlüssel. Mit dem Schlüssel. Напротив моего дома. Meinem Haus gegenüber. Meinem Haus gegenüber. Из Турции. Aus der Türkei. Aus der Türkei. Дом напротив школы. Das Haus der Schule gegenüber. Das Haus der Schule gegenüber. Ко всем текстам, кроме этого. Zu allen Texten außer diesem. Zu allen Texten außer diesem. Все книги, кроме этих двух учебников. Alle Bücher außer diesen zwei Lehrbüchern. Alle Bücher außer diesen zwei Lehrbüchern. Карандашом. Рисовать, например. Mit dem Bleistift. Mit dem Bleistift. Из магазина. Aus dem Geschäft. Aus dem Geschäft. Уже месяц как. Seit einem Monat. Seit einem Monat. Из нашей комнаты. Aus unserem Zimmer. Aus unserem Zimmer. Напротив его письменного стола. Seinem Schreibtisch gegenüber. Seinem Schreibtisch gegenüber. В банке. Работать. Bei der Bank. Bei der Bank. С концерта. Идти, например. Vom Konzert. Vom Konzert. После отдыха. Nach der Erholung. Nach der Erholung. К нашему дедушке. Zu
unserem Großvater. Zu unserem Großvater. От моих родственников из Германии. Von meinen Verwandten aus Deutschland. Von meinen Verwandten aus Deutschland. После перемены. Nach der Pause. Nach der Pause. У парикмахера. Beim Friseur. Beim Friseur. На вокзал на такси. Zum Bahnhof mit dem Taxi. Zum Bahnhof mit dem Taxi. Ложкой есть, например. Mit dem Löffel. Mit dem Löffel. В автомастерской. Im Autowerkstatt. Im Autowerkstatt. Из золота. Aus Gold. Aus Gold. От тебя. Von dir. Von dir. В Китае на корабле. Nach China mit dem Schiff. Nach China mit dem Schiff. С днем рождения. Zum Geburtstag. Zum Geburtstag. С каких пор? Или с какого времени? Seit wann? Seit wann? На праздник. Zum Fest. Zum Fest. Из многих городов. Aus vielen Städten. Aus vielen Städten. На машине на море ехать, например. Mit dem Auto ans Meer. Mit dem Auto ans Meer. Сидеть на диване. Auf dem Sofa sitzen. Auf dem Sofa sitzen. Стоять рядом с комодом. Neben der Kommode stehen. Neben der Kommode stehen. Висеть на крючке. Am Haken hängen. Am Haken hängen. Стоять на кухонном шкафу. Auf dem Küchenschrank stehen. Auf dem Küchenschrank stehen. Лежать в рюкзаке. Im Rucksack liegen. Im Rucksack liegen. Повесить на школьную доску. An die Schultafel hängen. An die Schultafel hängen.
Лежать на полу. Auf dem Fußboden liegen. Auf dem Fußboden liegen. Повесить над письменным столом. Über den Schreibtisch hängen. Über den Schreibtisch hängen. Стоять на подоконнике. Auf dem Fensterbrett stehen. Auf dem Fensterbrett stehen. Поставить рядом с телевизором. Neben den Fernseher stellen. Neben den Fernseher stellen. Сидеть в кресле. Im Sessel sitzen. Im Sessel sitzen. Стоять в вазе. In der Vase stehen. In der Vase stehen. Проводить время на речке. Die Zeit am Fluss verbringen. Die Zeit am Fluss verbringen. Висеть на потолке. An der Decke hängen. An der Decke hängen. Стоять под зонтиком. Unter dem Regenschirm stehen. Unter dem Regenschirm stehen. Лежать на кровати. Auf dem Bett liegen. Auf dem Bett liegen. Сидеть в кабинете. Im Arbeitszimmer sitzen. Im Arbeitszimmer sitzen. Лежать за шторой. Hinter der Gardine liegen. Hinter der Gardine liegen. Сидеть перед телевизором. Vor dem Fernseher sitzen. Vor dem Fernseher sitzen. Стоять в холодильнике. Im Kühlschrank stehen. Im Kühlschrank stehen. Положить на стол. Auf den Tisch legen. Auf den Tisch legen. Лежать в сковороде. In der Pfanne liegen. In der Pfanne liegen. Работать в саду. Im Garten arbeiten. Im Garten arbeiten. Поставить на обеденный стол. Auf den Esstisch stellen. Auf den Esstisch stellen. Лежать под кроватью. Unter dem Bett liegen.
Unter dem Bett liegen. Лежать в почтовом ящике. Im Briefkasten liegen. Im Briefkasten liegen. Поставить между диваном и столом. Zwischen das Sofa und den Tisch stellen. Zwischen das Sofa und den Tisch stellen. На этот диван. Например, сесть. Auf dieses Sofa. Auf dieses Sofa. На тот крючок. An jenen Haken. An jenen Haken. На эту кровать. Auf dieses Bett. Auf dieses Bett. В твою сумку. В твою сумку. In deine Tasche. In deine Tasche. На ту стену. An jene Wand. An jene Wand. Над этой плитой. То есть что-то висит. Здесь мы берем дательный падеж. Висит где? Над этой плитой. Über diesem Herd. Über diesem Herd. На этом подоконнике. Auf diesem Fensterbrett. Auf diesem Fensterbrett. Стоять рядом с этой дверью. Neben dieser Tür stehen. Neben dieser Tür stehen. В это кресло сесть. In diesen Sessel. In diesen Sessel. На ту полку. In jenes Regal. In jenes Regal. В этой вазе. In dieser Vase. In dieser Vase. В этот шкаф. In diesen Schrank. In diesen Schrank. На мой стол. Auf meinen Tisch. Auf meinen Tisch. На твою стену. An deine Wand. An deine Wand. На моем стуле. Auf meinem Stuhl. Auf meinem Stuhl. У окна. Am Fenster. Am Fenster. Рядом с ножом. Neben dem Messer. Neben dem Messer. В моем кошельке. In meiner
Brieftasche. In meiner Brieftasche. Спрятаться за шторой. Hinter der Gardine verstecken. Hinter der Gardine verstecken. На речке. Отдыхать. Am Fluss. Am Fluss. В магазине. Im Geschäft. Im Geschäft. На твоей полке. In deinem Regal. In deinem Regal. Перед нашей плитой. Vor unserem Herd. Vor unserem Herd. В нашей школе. In unserer Schule. In unserer Schule. Под диваном. Unter dem Sofa. Unter dem Sofa. Перед этим зеркалом. Vor diesem Spiegel. Vor diesem Spiegel. На этой стене. An dieser Wand. An dieser Wand. На моем пианино. Auf meinem Klavier. Auf meinem Klavier. В твоем платяном шкафу. In deinem Kleiderschrank. In deinem Kleiderschrank. Между кроватями. Zwischen den Betten. Zwischen den Betten. Поезд идет до Цюриха. Der Zug geht bis Zürich. Я провожу тебя до метро. Ich begleite dich bis zur U-Bahn. Мы пробежали по всему парку. Wir sind durch den ganzen Park gelaufen. Для твоих новых друзей. Für deine neuen Freunde. После моего отпуска.
Nach meinem Urlaub. Из всех больших шкафов. Aus allen großen Schränken. Из всех окон. Aus allen Fenstern. Из этих интересных статей. Aus diesen interessanten Artikeln. Из всех домов. Aus allen Häusern. Из тех комнат. Aus jenen Zimmern. Из всех этих книг. Aus allen diesen Büchern. Из его тетрадей. Aus seinen Heften. Из этих упражнений. Aus diesen Übungen. Из тех текстов. Aus jenen Texten. Из Америки. Aus Amerika. Из США. Aus den USA. Из Германии. Aus Deutschland. Из ФРГ. Aus der BRD. Из Швейцарии. Aus der Schweiz. Из Австрии. Aus Österreich. Из Голландии. Aus Holland. Из Украины. Aus der Ukraine. Из Швеции. Aus Schweden. Из Турции. Aus der Türkei. Из Ирана. Aus dem Iran. Из Франции. Aus Frankreich.
из Гамбурга. Aus Hamburg. Из Европы. Aus Europa. Из Азии. Aus Asien. У соседки или у ее друзей. Bei der Nachbarin oder bei ihren Freunden. У врача или у парикмахера. Beim Arzt oder beim Friseur. У бухгалтера или у директора. Beim Buchhalter oder beim Direktor. У декана или у профессора. Beim Dekan oder beim Professor. У брата или у сестры. Beim Bruder oder bei der Schwester. У твоей сестры или у твоего друга. Bei deiner Schwester oder bei deinem Freund. У начальника или у его секретаря. Beim Chef oder bei seinem Sekretär. У моей жены или у моих детей. Bei meiner Frau oder bei meinen Kindern. У моего мужа или моего сына. Bei meinem Mann oder bei meinem Sohn. В банке или на фирме. Bei einer Bank oder bei einer Firma. У брата. Beim Bruder. У наших братьев. Bei unseren Brüdern. У ее сестры. Bei ihrer Schwester.
У ее сестер. Bei ihren Schwestern. У друзей. Bei den Freunden. У одной женщины. Bei einer Frau. У врача. Beim Arzt. У наших детей. Bei unseren Kindern. У нескольких учеников. Bei einigen Schülern. У тебя. Bei dir. У них. Bei ihnen. У вас. Bei euch. У всех. Bei allen. Во время завтрака. Beim Frühstück. Во время работы. Bei der Arbeit. В хорошую погоду. Bei schönem Wetter. Уже час как. Seit einer Stunde. Уже неделя как. Seit einer Woche. Уже день как. Seit einem Tag. Уже месяц как. Seit einem Monat. Уже год как. Seit einem Jahr. Уже 3 дня как. Seit 3 Tagen. Уже несколько часов как. Seit vielen Stunden. Уже несколько месяцев как. Seit einigen Monaten. Уже 2 года как. Seit 2 Jahren. Уже много лет как. Seit vielen Jahren. Уже несколько недель как. Seit einigen Wochen. Уже 3 месяца как. Seit 3 Monaten. Уже 4 дня как. Seit 4 Tagen. Уже месяц как. Seit einem Monat.
Со времени нашей свадьбы. Seit unserer Hochzeit. Кроме этой девочки. Außer diesem Mädchen. Кроме этого правила. Außer dieser Regel. Кроме моего дяди. Außer meinem Onkel. Кроме этой студентки. Außer dieser Studentin. Кроме этого упражнения. Außer dieser Übung. Кроме одного слова. Außer einem Wort. Кроме этой блузки. Außer dieser Bluse. Кроме этих двух компьютеров. Außer diesen zwei Computern. Кроме того свитера. Außer jenem Pullover. Кроме музея часов. Außer dem Uhrenmuseum. Кроме этого мужчины. Außer diesem Mann. Кроме этих трех домов. Außer diesen drei Häusern. Из Кёльна во Франкфурт. Aus Köln nach Frankfurt. Без ее машины. Ohne ihr Auto. Перед дверью. Vor der Haustür. Без очков. Ohne Brille. На почте. Bei der Post. На берегу. Am Ufer. Перед обедом. Vor dem Mittagessen. На выходных. Am Wochenende. Около 100 лет назад. Vor etwa 100 Jahren. Надеяться на будущее. Auf die Zukunft hoffen. 2 недели назад.
Vor 2 Wochen. Месяц назад. Vor einem Monat. Год назад. Vor einem Jahr. Давным-давно. Vor einer langen Zeit. Через 10 минут. In 10 Minuten. Через час. In einer Stunde. Через неделю. In einer Woche. Через 10 дней. In 10 Tagen. На прошлой неделе. Letzte Woche. Через 2 месяца. In 2 Monaten. Через 10 лет. In 10 Jahren. За день до этого. Am Tag davor. На следующий день. Am folgenden Tag. В следующем месяце. Im folgenden Monat. В прошлом году. Im vorigen Jahr. В котором часу. Wie viel Uhr? Около 10 часов. Gegen 10 Uhr. Каждый из них. Jeder von ihnen. Зарегистрироваться на курс онлайн. Sich online für die Kurse registrieren. В этом большом магазине. In diesem großen Geschäft. Ехать на море летом. Ans Meer im Sommer fahren. Стоять под деревом. Unter dem Baum stehen. Стоять под зеленым деревом. Unter dem grünen Baum stehen. После фильма. Nach dem Film. Кроме нас. Außer uns. Для моих бабушки и дедушки.
Für meine Großeltern. Für meine Großeltern. Без его ребенка. Ohne sein Kind. Ohne sein Kind. У всех студентов. Bei allen Studenten. Bei allen Studenten. На конференцию. Zur Konferenz. Zur Konferenz. Для этой женщины. Für diese Frau. Für diese Frau. У моей коллеги. Bei meiner Kollegin. Bei meiner Kollegin. Через двор. Durch den Hof. Durch den Hof. Вокруг этого дома. Dieses Haus. Dieses Haus. Со стола. Vom Tisch. Vom Tisch. Против ее желания. Gegen ihren Wunsch. Gegen ihren Wunsch. Из той главы. Aus jenem Kapitel. Aus jenem Kapitel. Спустя год. Nach einem Jahr. Nach einem Jahr. С ее проблемами. Mit ihren Problemen. Mit ihren Problemen. С наших столов. Von unseren Tischen. Von unseren Tischen. У наших родственников. Bei unseren Verwandten. Bei unseren Verwandten. Завтра погода снова теплая и солнечная. Солнечная от существительного die Sonne, sonnig. Morgen ist das Wetter wieder warm und sonnig. Учитель моего сына очень строгий. Der Lehrer von meinem Sohn ist sehr streng. Der Lehrer von meinem Sohn ist sehr streng. Der Lehrer von meinem Sohn ist sehr streng.
У меня во время работы много стресса. Ich habe bei der Arbeit viel Stress. Ich habe bei der Arbeit viel Stress. Ich habe bei der Arbeit viel Stress. Моя работа связана со стрессом. Или моя работа стрессовая. Meine Arbeit ist stressig. Meine Arbeit ist stressig. Хотите еще кусок пирога? Möchten Sie noch ein Stück Kuchen? Möchten Sie noch ein Stück Kuchen? Möchten Sie noch ein Stück Kuchen? В театре они играют сегодня пьесу «Ромео и Джульетта». Im Theater spielen sie heute das Stück Romeo und Julia. Im Theater spielen sie heute das Stück Romeo und Julia. Я учусь в Берлине. Учиться. Studieren, studiert, hat studiert. Ich studiere in Berlin. Ich studiere in Berlin. Учеба длится 3 года. Das Studium dauert 3 Jahre. Das Studium dauert 3 Jahre. Das Studium dauert 3 Jahre. Стул свободен? Ist der Stuhl frei? Ist der Stuhl frei? Ты ищешь что-то? Искать. Suchen. Sucht. Hat gesucht. Suchst du etwas? Suchst du etwas? Я ищу свои очки. Ich suche meine Brille. Ich suche meine Brille. Ich suche meine Brille. Мы ищем квартиру побольше. Wir suchen eine größere Wohnung. Wir suchen eine größere Wohnung. Wir suchen eine größere Wohnung. Фильм отличный. Der Film ist super. Der Film ist super. Он умеет отлично танцевать. Er kann super tanzen. Er kann super tanzen. Er kann super tanzen. Я покупаю часто в супермаркете. Ich kaufe oft im Supermarkt ein.
Ich kaufe oft im Supermarkt ein. Ich kaufe oft im Supermarkt ein. Тебе нравится этот суп? Schmeckt dir die Suppe? Schmeckt dir die Suppe? Schmeckt dir die Suppe? Я хотел бы научиться ходить под парусом. Surfen, surft, hat gesurft, ist gesurft. Ich möchte gern surfen lernen. Ich möchte gern surfen lernen. Ты часто сидишь в интернете? И для интернета у нас тоже глагол surfen. Surfst du oft im Internet? Surfst du oft im Internet? Я считаю торт слишком сладкий. Ich finde die Torte zu süß. Ich finde die Torte zu süß. Это твоя дочь? Она такая сладкая. Ist das deine Tochter? Die ist ja süß. Ist das deine Tochter? Die ist ja süß. Какие сладости ты любишь больше всего? Шоколад и мороженое. Welche Süßigkeiten isst du am liebsten? Schokolade und Eis. Welche Süßigkeiten isst du am liebsten? Schokolade und Eis. Welche Süßigkeiten isst du am liebsten? Schokolade und Eis. Новый шеф очень симпатичный. Der neue Chef ist sehr sympathisch. Der neue Chef ist sehr sympathisch. У тебя есть планшет? Нет, у меня есть ноутбук и мобильный телефон. Hast du ein Tablet? Nein, ich habe einen Laptop und ein Handy. Hast du ein Tablet? Nein, ich habe einen Laptop und ein Handy. Hast du ein Tablet? Nein, ich habe einen Laptop und ein Handy. Тебе следует вечером принять 2 таблетки. Du sollst am Abend 2 Tabletten nehmen. Du sollst am Abend 2 Tabletten nehmen. Du sollst am Abend 2 Tabletten nehmen. Я поднимусь по лестнице, не на лифте. Ich nehme die Treppe, nicht den Aufzug.
Ich nehme die Treppe, nicht den Aufzug. Дословно переводим так. Я беру лестницу, не лифт. Ich nehme die Treppe, nicht den Aufzug. Где туалет? Вверх по лестнице и потом налево. Wo ist die Toilette? Die Treppe hoch und dann links. Wo ist die Toilette? Die Treppe hoch und dann links. Хочешь что-нибудь выпить? Пить – глагол trinken. Trinkt – третье лицо единственное число. Hat getrunken – perfekt. Möchtest du etwas trinken? Möchtest du etwas trinken? Möchtest du etwas trinken? Белье скоро сухое. Die Wäsche ist bald trocken. Die Wäsche ist bald trocken. Die Wäsche ist bald trocken. Пока до завтра. Tschüss, bis morgen. Tschüss, bis morgen. У вас есть эта футболка размера М? Haben Sie dieses T-Shirt auch in M? Haben Sie dieses T-Shirt auch in M? Haben Sie dieses T-Shirt auch in M? Что я могу для вас сделать? Was kann ich für Sie tun? Was kann ich für Sie tun? Was kann ich für Sie tun? Закрой, пожалуйста, дверь. Mach bitte die Tür zu. Mach bitte die Tür zu. Mach bitte die Tür zu. Эта музыка типична для этой страны. Diese Musik ist typisch für dieses Land. Diese Musik ist typisch für dieses Land. Типичная Анна. Она, естественно, опять придет поздно. Typisch Anna. Sie kommt natürlich wieder zu spät. Typisch Anna. Sie kommt natürlich wieder zu spät.
typisch Anna. Sie kommt natürlich wieder zu spät. В настоящее время учусь играть на гитаре. Я упражняюсь по 2 часа каждый день. Упражняться. Üben. Ich lerne gerade Gitarre spielen. Ich übe jeden Tag 2 Stunden. Ich lerne gerade Gitarre spielen. Ich übe jeden Tag 2 Stunden. Ich lerne gerade Gitarre spielen. Ich übe jeden Tag 2 Stunden. Переходите лучше здесь через улицу. Gehen Sie lieber hier über die Straße. Gehen Sie lieber hier über die Straße. Gehen Sie lieber hier über die Straße. Над нами живет семья Schneider. Über uns wohnt Familie Schneider. Über uns wohnt Familie Schneider. Вам уже есть 18? Sind Sie über 18? Sind Sie über 18? Я везде искал, но не могу найти свои очки. Ich habe überall gesucht, aber ich kann meine Brille nicht finden. Ich habe überall gesucht, aber ich kann meine Brille nicht finden. Ich habe überall gesucht, aber ich kann meine Brille nicht finden. Завтра я не работаю. Я приду послезавтра снова в офис. Morgen habe ich frei. Ich komme übermorgen wieder ins Büro. Morgen habe ich frei. Ich komme übermorgen wieder ins Büro. Morgen habe ich frei. Ich komme übermorgen wieder ins Büro. Ты можешь переночевать у меня. Ночевать, übernachten. Неотделяемая приставочка здесь. Du kannst bei mir übernachten. Du kannst bei mir
übernachten. А вы можете, пожалуйста, перевести мне письмо? Переводить, übersetzen. Können Sie mir den Brief bitte übersetzen? Können Sie mir den Brief bitte übersetzen? Können Sie mir den Brief bitte übersetzen? Мне нужен перевод моего аттестата. Ich brauche eine Übersetzung von meinem Zeugnis. Ich brauche eine Übersetzung von meinem Zeugnis. Ich brauche eine Übersetzung von meinem Zeugnis. Я не знаю этого слова. Ich kenne das Wort nicht. Ich kenne das Wort nicht. Ich kenne das Wort nicht. Мне нужно поискать это слово в словаре. Ich muss das Wort im Wörterbuch suchen. Ich muss das Wort im Wörterbuch suchen. Ich muss das Wort im Wörterbuch suchen. Этот шоколад имеет прекрасный вкус. Замечательный вкус. Diese Schokolade schmeckt wunderbar. Diese Schokolade schmeckt wunderbar. Diese Schokolade schmeckt wunderbar. В отпуске у нас была замечательная погода. Wir hatten im Urlaub wunderbares Wetter. Wir hatten im Urlaub wunderbares Wetter. Wir hatten im Urlaub wunderbares Wetter. Я желаю вам всего хорошего. Ich wünsche Ihnen alles Gute. Ich wünsche Ihnen alles Gute. Ich wünsche Ihnen alles Gute. Что желаете? Я хотел бы полкило яблок. Sie wünschen? Ich möchte ein halbes Kilo Äpfel, bitte. Sie wünschen?
Ich möchte ein halbes Kilo Äpfel, bitte. Sie wünschen, ich möchte ein halbes Kilo Äpfel, bitte. Что-нибудь еще вам? Haben Sie noch einen Wunsch? Haben Sie noch einen Wunsch? Дословно можно перевести. Вы имеете еще желание? Haben Sie noch einen Wunsch? Какое твое самое большое желание? Was ist dein größter Wunsch? Was ist dein größter Wunsch? Was ist dein größter Wunsch? Я желаю себе фотоаппарат на свой день рождения. Ich wünsche mir eine Kamera zum Geburtstag. Ich wünsche mir eine Kamera zum Geburtstag. Ich wünsche mir eine Kamera zum Geburtstag. Можете ли вы повторить цифру? Können Sie die Zahl bitte wiederholen? Können Sie die Zahl bitte wiederholen? Können Sie die Zahl bitte wiederholen? Извините, пожалуйста, счет. Но в данном случае у нас будет глагол здесь использоваться, глагол zahlen, платить. Zahlt, третье лицо, единственное число. Hat gezahlt, perfekt. Entschuldigung, zahlen bitte. Entschuldigung, zahlen bitte. Зуб болит уже неделю. Der Zahn tut mir schon seit einer Woche weh. Der Zahn tut mir schon seit einer Woche weh. Der Zahn tut mir schon seit einer Woche weh. Катерина умеет хорошо рисовать. Посмотри на эту картинку. Глагол рисовать, zeichnen, zeichnet, hat gezeichnet. Katharina kann gut zeichnen. Sieh mal das Bild hier. Katharina kann gut zeichnen. Sieh mal das Bild hier. Дословно можно перевести как посмотри-ка. Посмотри-ка на картинку здесь.
Sieh mal das Bild hier. Не могли бы вы показать мне дорогу до вокзала? Показывать. Zeigen, zeigt, hat gezeigt. Können Sie mir bitte den Weg zum Bahnhof zeigen? Können Sie mir bitte den Weg zum Bahnhof zeigen? Können Sie mir bitte den Weg zum Bahnhof zeigen?